vor allem, du fühlst dich so machtlos, ja? Die Viecher sind irgendwann überall. Die saßen sogar im Tee. Und ich dachte, ich hätte sie besiegt, ja? Ich habe so einen richtigen Kampf mit den scheiß Viechern angefangen, ja? Und es waren eigentlich keine mehr da. Und ich hatte diesen Tee ewig nicht getrunken und ich dachte, oh, so ein schöner Weihnachtstee. Wach auf. Da saß also ein Monstrum von Made. Die war so lang, aber dabei so breit. Und die haben so komische Fäden, in denen sie dann so drin hängen. Und dann habe ich eine Panikattacke gekriegt. Ich möchte mit dir die Welt erobern. Zuerst El Salvador und dann den Rest. Herr Reichen. Walking through the night again, waiting for the rain. Wish I could forget the past and meet with you again.